Hallo, lieber Peter, Eichner, Dixon, only you. Ja, du bist gestorben, aber du lebst, walte natürlich, lieber Peter, also mit deinen Bildern, mit deiner Arbeit, wir beide waren viele Jahre befreundet, ich danke dir, mein lieber Freund, du fehlst mir, schau, jetzt blende ich natürlich rüber, schau, da habe ich dir ja gemacht, gemalt schon.